Wisst ihr, was ich hier in der Hand halte? Äthiologie. Ja, genau, ein Eierbehälter. Es ist eine interessante Sache mit der Äthiologie. Je öfter und länger man ihr ausgesetzt ist, desto weniger erkennt man sie. Und wenn 1000 Hunde einen Schatten anbellen, wird eine Äthiologie daraus. Ich grüße euch. 2 Fragen habe ich an euch. Wie ist grundsätzlich euer Verhältnis zu Tieren? Und wann und wie begegnet ihr Tieren? Nehmt euch ruhig mal die Zeit und denkt darüber nach. Keine Sorge, das ist keine Trickfrage. Ich finde interessant, dass der Ausdruck Haustier eigentlich alle Tiere umfasst, die wir für uns nutzbar gemacht haben. Also nicht nur Hunde, Katzen und Meerschweinchen, sondern auch Rinder, Schweine und Hühner. Haustiere sind Tierarten, die durch Domestikation aus Wildtierarten hervorgegangen sind. Sie werden wegen ihres Nutzens, etwa als Nutztiere oder für wissenschaftliche Zwecke oder des Vergnügens halber als Heimtier für Menschen gezüchtet. Des Vergnügens halber. Interessant. Die vegane Bewegung erwähnt oft die Trennung von Nutz- und Heimtieren, um auf einen Widerspruch hinzuweisen. Wie kann es sein, dass wir Hunde und Katzen hegen und pflegen, aber Schweine, Rinder und Hühner einsperren und schlachten? Oder gemäß Melanie Choi, warum lieben wir Hunde, essen Schweine und ziehen Kühe an? Das ist doch ein krasser Widerspruch, oder? Nicht ganz. Beides gehört zusammen. Wie die Vorder- und Rückseite eines Buches. Und der Titel des Buches lautet Tierkonsum. Lasst mich zuspitzen. Auch in der Heimtierhaltung unterdrücken wir Tiere und formen sie nach unseren Bedürfnissen. Wir essen und melken zwar keine Hunde, Katzen, Meerschweinchen oder Hamster und wir essen auch keine Wellensitticheier, zumindest nicht, dass ich wüsste, aber wir nutzen Tiere emotional und ästhetisch. Und Leinen, Zwinger und Käfige, dient das dem Wohl von Tieren? Die Liebe vieler Menschen zu Heimtieren ist gar keine Liebe oder eine fragwürdige und perfide Liebe. Es ist die Liebe des autoritären Charakters. Der autoritäre Charakter ist jener Charakter, der gehorsam, konform und destruktiv ist, der seine Kinder züchtigt und meint, das sei nur zu ihrem Besten. Alter, was redest du für einen Blödsinn? Autoritärer Charakter, Kinder züchtigen, perfide Liebe. Hä? Bist du jetzt völlig durchgeknallt und willst alle, die ein Haustier halten, unter Generalverdacht stellen? Denkst du, alle, die einen Hund oder eine Katze halten, schlagen oder quälen ihre Tiere? Ihre Tiere, so. Schaut euch um. Schaut euch an, wie viele Menschen ihre Heimtiere behandeln, wie sie an Hundeleinen ziehen, wie sie Meerschweinchen in viel zu kleine Käfige stecken, wie sie Wellensittiche einzeln halten. Schaut euch an, wie Menschen Tiere für ihre Bedürfnisse züchten. Möpse mit Atemnot, Dackel mit Beinfehlstellungen, Sphinxkatzen ohne Fell, Witterkaninchen mit Schlappohren. Ist das Tierliebe? Und noch ein anderes Argument. Schaut euch auch an, wie Menschen einander behandeln. Tut es wirklich. Die Gehässigkeiten, die Gemeinheiten, die Lästereien, das Mobbing, die Beleidigungen, die Schläge, die Tritte, die Verletzungen, die Tötungen. Und wenn Menschen schon einander so behandeln, was denkt ihr, wie es dann erst um Tiere steht? Und damit kommen wir zum Tierkonsum. Der Tierkonsum ist eine Äthiologie, in der Tiere zu Ressourcen und zu Waren degradiert werden, zu Objekten, mit denen nach Belieben verfahren werden darf. In der Äthiologie des Tierkonsums sind Tiere keine Individuen mit je eigenen Bedürfnissen und Persönlichkeiten, sondern Produkte. Tierkonsum bedeutet nicht nur, in den Supermarkt zu gehen und Steak, Milch und Eier zu kaufen. Tierkonsum bedeutet, Tiere zu instrumentalisieren und ihre Bedürfnisse menschlichen Interessen unterzuordnen. Es geht um ein System, das in Gesellschaft, Wirtschaft und Politik die Minderwertigkeit von Tieren festschreibt. Das Deutsche Grundgesetz, die Deutsche Gesellschaft für Ernährung, der Deutsche Jagdverband, Rewe, Penny, Edeka, Aldi, die PHW und Tönnies Gruppe, der Zoo Zajac, SPD, Union, FDP, Grüne, Linke und AfD, Lindner, Wagenknecht, Höcke, Özdemir, Scholz und Söder, Tönnies, Stegmüller und Wessjohann. Sie alle sind der Tierkonsum. Sie alle finden es völlig legitim, Tiere für unsere Zwecke zu nutzen. Doch der Tierkonsum ist nichts anderes als Äthiologie. Wenn wir ein Schnitzel essen, wenn wir Mützen aus Wolle tragen, wenn wir unter Daunendecken schlafen, dann stecken wir bis zum Wurmfortsatz in Äthiologie.
Und auch Kühlschränke finden wir nicht einfach so mit Eierbehältern ausgestattet in der Natur vor. Wir haben die Entscheidung als Gesellschaft getroffen, dass Kühlschränke standardmäßig Eierbehälter haben. Und da sind wir wieder an dem Punkt, an dem wir uns fragen können, wenn wir aus der Ideologie nicht rauskommen, welche Ideologie wählen wir dann? Eine lebensverneinende Ideologie wie den Tierkonsum oder eine lebensbejahende Ideologie wie den Veganismus? Es ist überhaupt nicht einzusehen, warum wir nicht ein grundsätzlich anderes Verhältnis zu Tieren einnehmen können. Hier sehe ich das Moment Hoffnung der Heimtierhaltung und von Gnadenhöfen. Katzen, Hunde, Meerschweinchen, Mäuse, Rinder, Schweine, Wellensittiche, sie begegnen uns in der Heimtierhaltung und auf Gnadenhöfen als Individuen. Wir sehen sie nicht abgepackt in Plastik, sondern erfahren sie als Persönlichkeiten mit Bedürfnissen und Interessen. Und die Sorge um das Wesen, das da vor uns ist, müssen wir nur auf Schweine, Rinder, Hühner, Eisbären und Forellen erweitern. Wenn euch der Tierkonsum gefallen hat, dann denkt daran, dass wir das Liken von Videos überwinden müssen. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann denkt daran, den Veganismus zu wählen und dass wir den Tierkonsum überwinden müssen. Das seid ihr ja noch. Und zwar, ob das schon alles zum Thema Tierkonsum war? Nein, keine Sorge. Ich wollte erstmal nur die Definition droppen. Der Begriff des Tierkonsums umfasst aber noch viel mehr. Eine eigene Sprache, eine eigene Ästhetik, eine bestimmte Vorstellung vom guten Leben, widersprüchliches, zynisches, binäres und unlogisches Denken und so weiter. Aber alles zu seiner Zeit. Poser. Zu wem sprichst du dir überhaupt die ganze Zeit? Und warum benutzt du nicht die Wörter Karnismus und Speziesismus? Weil ich mir nicht gerne die Wörter anderer Menschen aneigne. Das glaubst du ja wohl selber nicht. Veganismus hast du dir doch auch geeignet. Du bist ein intelligentes Pürschchen, hat dir das schon mal jemand gesagt? Und zwar, warum nicht Karnismus oder Speziesismus? Der erste Grund, diese beiden Wörter enden auf Ismus und das stößt leider schon die ein oder andere Person ab. Zweitens, je mehr Wörter und Begrifflichkeiten es gibt, um über das Mensch-Tier-Verhältnis nachzudenken, desto besser. Und drittens, das ist ein narzisstisches Moment, Tierkonsum ist einfach die Begrifflichkeit, die ich wähle, um über das Mensch-Tier-Verhältnis nachzudenken. Melanie Joy benutzt das Wort Karnismus, Richard Ryder, Peter Singer, die Tierbefreiungs- und Tierrechtsbewegung, Teile der Vegan-Bewegung benutzen das Wort Speziesismus und das ist völlig okay. Aber ich möchte neue Begriffe einbringen und die möchte ich nicht einfach dem Speziesismus und dem Karnismus unterschieben. Und nicht zu vergessen, man muss ja erst mal 3 Biere gezwitschert haben, bevor man Speziesismus überhaupt aussprechen kann. Lasst mich zuspitzen.